Wenn Sie mit so einem großen Auto in Zukunft als Anwohner in Wiesbaden parken wollen, kann das teuer werden. Denn die Stadt prüft, ob sich die Kosten für den Bewohnerparkausweis an der genutzten Fläche orientieren sollen. Sprich, große Autos zahlen mehr, kleine Autos weniger für den Parkausweis. Ist das fair? Was halten Sie davon? Ja, das halte ich schon für gerecht, weil wenn diese riesen SUV nehmen ja oft mehr als einen kleinen Parkplatz ein. Und man muss allerdings die Parkplätze auch anpassen. Einige sind schon so alt eingezeichnet, dass die modernen Fahrzeuge gar nicht mehr richtig reinpassen. Eine Gerechtigkeit reinzubringen, finde ich gut. Ob die jetzt an der Größe gemessen wird oder an der CO2-Belastung, muss man sehen. Warum wäre es fairer, wenn ein großes Auto mehr zahlt als ein kleines? Naja, hier passen ja manchmal zwei hin bei den Kleinen, ne? Gerade so hintereinander. Dass ein großes Auto mehr bezahlt als ein kleines, das mag in einer gewissen Weise auch logisch erscheinen. Irgendwie macht das doch auch Sinn. Ein Auto mit weit mehr als 4 Metern Länge und fast 2 Metern Breite braucht mehr Parkfläche als eines mit rund 2,5 mal 1,50 Meter. Zumindest da, wo keine festen Parkplätze eingezeichnet sind. Ob jetzt ein kleines Auto den Parkplatz benutzt oder ein großes Auto, der Parkplatz ist weg. Das ist schon richtig. In solche Parklücken passen wohl kaum 2 Kleinwagen rein. Im Prinzip gibt es 2 Überlegungen, wie man die Kosten feststellen könnte. Entweder nach der Größe, also Länge mal Breite, oder nach Gewicht, wobei Größe und Gewicht oftmals auch in einem Zusammenhang stehen. 120 € zahlen die Wiesbadener aktuell pro Jahr für den Bewohnerparkausweis. Sollte es nach der Größe oder dem Gewicht gehen, wäre laut Verkehrsdezernat denkbar, dass kleinere Autos weniger als 120 € zahlen, größere mehr. Aber auch möglich, dass es erst bei 120 € losgeht. Also ich würde sagen, auf eine Art und Weise ist es durchaus fair, weil einfach große Autos von der gesamten Parkfläche her doch durchaus mehr Platz einnehmen und dann vielleicht auch Platz wegnehmen, wo dann zum Beispiel 2 kleine oder so stehen könnten. Es gibt noch keinen genauen Plan über die Staffelung der Preise des Parkausweises, also wie viel man für welche Größe oder welches Gewicht eines Autos zahlen muss. Und wann das Ganze überhaupt kommen könnte, weiß die Stadt Wiesbaden auch noch nicht.